Der Schopftintling. Ein Pilz, der zur Gattung der Tintlinger gehört. Im Jungstadium ist der Hut langgezogen, weißlich und geschuppt. Hierbei hat die Hutspitze glatte, bräunliche Häubchen. Die Lamellen sind am Anfang weiß und werden bald rosa und im letzten Stadium schwarz. Da der Pilz relativ schnell vergänglich ist, nimmt er eine schwarze Farbe an und zerfließt am Ende zur Tinte. Wenn man ihn sucht, dann findet man ihn oft an Waldwegen oder Wiesen, vom Frühling bis in den Spätherbst. Er ist essbar, jedoch gibt es Fälle, bei denen der Verzehr in Verbindung mit Alkohol Unverträglichkeiten hervorgerufen hat. Um sicher zu gehen, sollte er deshalb ohne Alkohol verspeist werden.